Zur Navigation springen zur Suche springen Eduard Linkers, eigentlich Ludwig Linkers, war ein österreichischer Schauspieler. Leben nach dem Schulabschluss besuchte der aus dem österreichisch-ungarischen Herzogtum Bukowina stammende Linkers die Elevenschule am Wiener Volkstheater bei Rudolf Bier und Rolf Jahn. Sein erstes Theaterengagement erhielt er in Klagenfurt. Von 1931 bis 1938 war Linkers als Schauspieler und Kabarettist an verschiedenen Wiener Bühnen tätig. Er trat auch im Wiener Kabarett ABC auf. Unter der nationalsozialistischen Herrschaft in Österreich erhielt Linkers, dessen Vater Jude war, Berufsverbot. Stattdessen arbeitete er zwischen 1938 und 1945 als Englischlehrer in Prag. Nach Kriegsende kehrte Linkers zu seinem früheren Beruf zurück und spielte zwischen 1946 und 1950 zwölf Haupt- und Titelrollen in tschechischen Filmen. Dabei spielte er vorwiegend zwielichtige und abgründige Charaktere wie in dem Science-Fiction-Film Krakatid nach der Novelle von Karel Čapek. Ab 1951 spielte Linkers an zahlreichen deutschsprachigen Bühnen, so in München, Berlin, Wien, Frankfurt sowie an zahlreichen Tourneetheatern. Bereits 1935 gab Linkers in Henry Costas Komödie Katharina die letzte sein Spielfilmdebüt. Er spielte zunächst kleinere Rollen, später auch größere Rollen in Produktionen wie Georg Wilhelm Papsts Drama Es geschah am 20. Juli, in den Heinz-Erhard-Komödien der Haustürern und der letzte Fußgänger, in die Markise von O. nach Heinrich von Kleist und der Hermann Hesse-Adaption Der Steppenwolf. Daneben wirkte der Polyglotte Linkers auch oft in internationalen Produktionen mit, so unter der Regie von Orson Welles im Thriller Mr. Akkadin, als LT. Zimmermann neben Rock Hudson in der Hemingway-Verfilmung In einem anderen Land, in der Terry-Thomas-Komödie Verpfiffen, neben Michel Serro im französischen Science-Fiction-Drama Malerville sowie in Claude Schabrols Mehrteiler van Thomas Außerdem gab Linkers zahlreiche Gastauftritte in Fernsehserien wie Der Kommissar, Derrick, Der Alte, Kommissar Freitag und Forsthaus Falkenau.